Yo, ich bin der neue Mitbewohner. Cool, freut mich, man. Wird ganz chillig, geb nicht für die Regeln. Keine Schuhe in der Wohnung, mit dem Abwasch wechseln wir uns ab und... Ach ja, weil wenn der Müll überläuft, der bringt ihn runter. Na, Logan. Bald ist er voll, aber jetzt noch nicht. Die normalste Sache der Welt. Jo, wenn er denkt, der Müll würde bei mir überlaufen, hat er sich geschnitten, Alter. Wird eine Frage des Stolzes. Abgefahrene Bude. Du musst einen kleinen Müller machen. Wenn er aus Spaß ernst wird. Ich werde den Müll niemals runterbringen. Irgendwann wird der Turm kippen, aber nicht bei mir. Der Müllturm. Der letzte Weg der Müll raus.